Spannung, Sport, Spektakel. Bald ist es wieder soweit. Das 123. Deutsche Traberderby steht vor der Tür. Der Vorbericht wird Ihnen präsentiert von trotto.de. Die Tage sind so gut wie gezählt. Vom 27.07. bis zum 05.08. geht es nun endlich mit dem Höhepunkt der Trabersaison 2018 in die nächste Runde. Die große Rennwoche. Rund um das 123. Deutsche Traberderby steht in Mariendorf auf dem Programm. Die Zuschauer können sich auf die gesamte Derbywoche freuen. Und was ich ganz besonders toll finde, ist gleich schon der Auftakt am Freitag. Denn am Freitag kommt es quasi zum Duell des Jahres. Das derzeit beste deutsche Rennfahrt, Orlando Jet, tritt gegen den Herausforderer Cash Hannover an. Also bessere Pferde kann man eigentlich fast gar nicht sehen in Deutschland. Das ist also ein richtiges, absolutes Highlight. In der Derbywoche erwarten uns sieben spannende und abwechslungsreiche Renntage mit ca. 90 geplanten Rennen. Zu Gast auf der Radrennbahn Mariendorf sind rund 800 Pferde. Am 27.07. geht es auch direkt mit einem Highlight los, dem Charlie Mills Memorial Rennen. Wir freuen uns natürlich auch als Rennvereinsteam total auf dieses Highlight. Die Arbeiten haben ja schon Monate vorher in verschiedenen Bereichen begonnen. Und natürlich ist es für die Mitarbeiter auch anstrengend. Wir haben einen langen Arbeitstag. Aber es ist einfach die absolute Krönung. Das ist also für uns quasi so ein bisschen wie die Europameisterschaft oder Weltmeisterschaft. Auch wenn es mehr national ist. Das ist absolut der totale Highlight. Nach langer Planung dieser Highlight-Woche dürfen sich die Zuschauer für gerade mal 10 Euro Eintritt, inklusive 4 Euro Wettgutschein, auf den Kampf um den Sieg beim wichtigsten deutschen Trabrennen am letzten Rennwochenende freuen. Familientauglich ist das Event allerdings natürlich sowieso. Denn für die Kinder gibt es genug an Aktivitäten. Wir werden natürlich wieder mit dabei sein und hoffen auf eine super Stimmung auf der Trabrennbahn in Mariendorf. Das war der Vorbericht zum 123. Deutschen Traber-Dorby, präsentiert von trotto.de. Gelderland Winter Hey, yeah!